Du bist hinaus. Waren das die besseren Tage? Schaut so aus. Ja, da schau, das war mein Palast. Respekt. Pass auf, en Haufen Depf. Welche Bedeutung hat das? Ich weiß nicht, steht wo so? Und ein Bossfight gegen die zwei. Ich weiß nicht, das ist ein Zeitportal. Link heftig. Eine mit den Zahnstocher. So, die Tante rennt schon voran. Mit gutem Gewissen. Das heißt, motiviert hinterher, oder? Also im Grunde möcht ich grad den Spiegelschirm. Da bin ich gleich wieder fort. Aber ich möcht behaupten, das kann wieder ein bissel dauern. Der Zeitschrein. Oh Gott. Ich glaub, das schrei ich gleich. Und Zeitschrein? Bist du lästig? Ich mein, die Bergruine, die war lästig. Eine Statue, warum? Soll ich tippen? So, besser wär's bei Orientieren. Aha. Also gehen wir bin ich von drunten, oder? Warum brauch ich das? Also, zum Waffe gehen wir. Das hat die einzige mögliche Tür, war die da, oder? Wo bin ich denn hier? Also schön kann man nicht, oder? Wie schaut's aus? Da her? Oder da hin? Was passiert da? Da passiert nix. Das heißt, wir pflanzen das Ding da her. Ja gut, doch unter Wurst. Freunde, wir sind durch. Eine Map hab ich noch nicht, oder? 1F bis 8F. Oh Gott, da bist du damisch. Also Leute, wird was Längers. Ja, Tante. Hat einen Freund dabei? So, die depperte Tante wieder dabei. Warum aa net? Aha, wart emal. Da drüben renn ich hie. Oh, Scheiße. Wo treib ich den nauf? Pass auf, was is das? Da is ein Schnapsgeist. Vorschläge? Statuen. Wart emal. Mein Gespür. Bleib mit der Wolf, Joni. Da is aa noch ener, super. Das hätt ich so aa gewusst. Also man möchte behaupten, ich muss eine Figur verschieben. Alter, was hat denn? Hat was gesehen? Statue, bitte melden. Ja, da oben wahrscheinlich net, oder? Und die Dinger da, keine Ahnung, oder? Was das sein soll. Da wühlen. Kann irgendwo wühlen. Da zieht er jetzt um. Warum? Eine Statue. Muss ich die auftreiben? Also, wo bin ich hier ein bissel auf dem Schlauch? Also, so wie meistens. Ja gut, raus, Nick. Einer muss da drin sein. Mein Gespür sagt jetzt mir nix. Also, wart einmal. Das die Fackeln schön. Die wieder gleich sagen wird. Also, ich hätt mehr für einen Halter gehalten. Pass auf, Lamperl her. Eine Kist, ja gut. Wahrscheinlich hier, oder? Geht davon aus. Und es war en Key. Oida. Erste Problem gelöst. So, welche Sauerei is des? Weescht du gefällig? Ich bin e bissel Meisterverteiler von Gott Hyrule. Muss wissen. Aha. Aber es bleibt nix. Das is immer so en Topf. Kann ich den do herpacken? Zählt das? Will das net. Ey, ich sag mal, wenn du Pfeile kriegst, dann brauchst du das irgendwo. Ja, polier die draußen. Wo sucht denn ihr? Halt doch nix. Moment, ich weiß schon. Dafür waren die Pfeile gedacht. Ja, komm doch. Ich mein, ich hätt mich. Jetzt kennt er mich noch besser. Hey, Friends. Da bin ich wieder. Mist, der raufgekommen, weiter rechts. Pass auf, alles weggeholzt. Schalter und? Der Schalter, was bezweckt der? Achso, da brauch ich zwei. Oha. Und, wer bist du? Wart, ich speicher mal. Hey, Häuptling. Und brennt der Arsch schon, oder? Ja, da Kisten. Oh, da net. Da könnten vielleicht die Karten drin sein. Und die Dungeon-Karten. Pass auf, wird die Nummer groß. Wobei, der grad e paar Kammerl, gell? Ich glaub, so schlimm is es gar net. Da meine Rubine. Mausi, du gehst. Aber gleich. Vertragt der Link net. Runde Nummer 2. Passt wie Arsch auf Eimer, dät ich sagen. Pass auf, welche Schweinerei das is. So, meine Freund. Und noch drum her. Aha. Oha. Komm, Bruder, Kurzschluss, oder? Ja, drei Watschen, ich check das. In den meisten Fällen. Jawohl. Schädel zu. Ja gut, scheiße an der Nicke. Ja, man, durch das Zielsystem kann ich gar nicht daneben hauen. Pass auf, da drin ist ein Geist. Brauch ich den? Der Geist wahrscheinlich nicht, aber den Schalter. Seht ihr das? Pass auf, die Plattform. Was tu ich mit der? Was bringt dir die? Also, rüberziehen kann ich nix. Das geht schon. Aber wahrscheinlich möchte er noch rein, oder? Hätt ich gesagt. Also geht davon aus, dass er rein möcht. Ich mein schon, oder? Da drin ist was. Alter, da bin ich noch rum. Aber was bringt dir das? Und da hinten können wir noch nicht rein. Weil so viel gibt nix. Das war jetzt nervig. Oh Gott. Also in dem Tempel wird alles abgefordert. Alter, da bin ich gleich mal unten. Ja, ich seh's schon, da muss der Link zeigen, ob er ein Profi ist. Alter, da rum. Da brauch ich den Key. Oh, super. Bin ich drum. Und dann? Oder muss ich vielleicht, wart emal. Dagegen dreschen. Also jetzt wieder Glocken gehalten. Okay, Mann, ganz rund. Und dann? Hey, Käferlein. Soll ich da mal hauen? Weil ich schon da bin. Das ist auch so schüchtern, oder was? Dann springen die mal hoch mit voller Freud. Also, und so viel. 4F. Ja, da bin ich immer, wart emal. Da drüben. Da is auch eins. Also so, mir brennen die alle. Au. Die packst du mir auf die Seite, oder? Oder wirklich brauchst. Gut überzeugt, darum brauch ich's. Ja gut, ein Link ist ein leidenschaftlicher Schlepper, gell? Der traat sich gern Zwatzke durch die Gegend. So, Nummer 1. Alter, was bringt mir das jetzt? Na super, ich komm gar nicht auf die Schule. Dieser Depp. Soll ich hoppe da die Treppen auf die, oder komm ich gar nicht auf die? Was ist dein Plan? Nicht der Plan. Wie schaut aus? Wer braucht da Watschen? Sind zwei da unten? So, Karten sagt F5. Ja gut, räum auf. Hey, Häuptling. Und, Mann? Mennst du drauf wette, dass da Kompass drin is? Oder en Key. Wobei mir der Key lieber is. Aber die zwo do. Wo brauchst du die? So, die brauch ich do drum. Aber er hat mir verroten, wie ich draufgegeben. Zeigt dir da die Möglichkeit? Ich möcht net behaupten, dass ich umschmeiß. Wobei, geht das? Auf die Entfernung? Wobei, das auch net. Also, mir geht's. Aber jetzt rutsch ich nach unten. Scheiße. Ja. Aber da mi. Moment, Buam. Speyer gehabt. Alter, da plumpst du obi. Also ich sag, das geht net. Mit dem Hakel komm ich net um, oder? Wollen wir düsen ab? Ich mein, mein Key hab ich, oder? Und wenn richtig is, dann komm ich schon auf.